Da ist es wieder. Das Muttertier. Ich verstehe, dass du müde warst. Dass du immer zu müde warst. Dass du dich morgens im Spiegel angeschaut hast. Dass du dich angeschaut hast und dass da alles nur noch Mutter war. Was, wenn sie auch mal so gerannt? Was, wenn sie auch mal so gelacht? Was, wenn sie da so den Flur runter... ...so bevor wir waren? Ihr Haarbrot! Ihr Kleidrot! Leuchtet! Sie Leuchten! Ihre Augen leuchten! Alles Hallen, alles brummt, alles zzzt... Du wolltest uns loswerden, stimmt's?